Wir können den Gruppenführer Fegelein nirgendwo finden. Er ist nicht in der Bunkeranlage. Was soll das heißen? Sie können Fegelein nicht finden. Fuck you, asshole. Ich melde, der Führer ist tot. Hello, Tyrannosaurus Alan. Was soll das heißen? Sie können Fegelein nicht finden. I'm filling my water with volcanicity. Rain filters down through my handsome volcano rocks to create a wild mineral water that grabs life by the con... Suchen Sie ihn! Ich will Fegelein sehen! Sofort! How do you do it, Alan? Do you perhaps drink new hydrating Volvic Revive? It's got ginseng and guarana and will help keep you alive. Well done to revive! My bird! Wenn er sich ohne Befehl entfernt hat, ist das Fahnenflucht! A fruit flavor when they're hydrating. Look! Birds! I'm the daddy now!